ist eigentlich eine Liebesgeschichte, Dracula. Das musste ich auch erst mal kennenlernen. Wir fürchten uns ja kaum noch in der Geisterbahn heutzutage. Wir sind durch Film und Medien so verwöhnt, was Grusel angeht, dass das ganz schwierig ist, auf der Bühne darzustellen. Das Stück hat auch andere Qualitäten. Es hat eben die Qualität, dass es eigentlich die Geschichte erzählt, warum Dracula dieser einen Frau, nämlich der Mina, so hinterher ist, weil sie anscheinend seine geliebte Elisabetha aus dem 14. Jahrhundert ist, die jetzt wiedergeboren ist. Dann verstehe ich das Stück auch besser. Wahrlich löschen Durst und Hopier wie Unzoll schmeckt. Wer nie gesündigt hat, hat das süßeste Blut. Ich brauch ein Bad, Blumen sind nutzlos für dein Glück. Das, was ich persönlich sehr schön finde an Frank Wildhorn, er hat keine Angst vor großen Bildern, die er erzeugt mit seiner Musik. Und er bestreitet ein großes Spektrum und er hat keine Angst vor zärtlichen Momenten und er hat keine Angst vor brachialen Momenten und vor großen Momenten und er traut sich das. Die Kostüme haben wir komplett in den 30er Jahren gestaltet, da das zu diesen Schwarz-Weiß-Filmen, also zu den Anfängen eigentlich der Filmkunst auch sehr gut passt und eben auch die Ästhetik dieses Themas kennen wir aus dem Nosferatu-Film. Das hat mich animiert, also mit den 30er Jahren das Ganze darzustellen, was natürlich auch sehr ästhetisch ist, denn die Frauen, die Körper sind offen. Es ist nicht wie in der Jahrhundertwende, dass alles geschlossen ist, sondern man hat sehr viel Haut. Und in dem Stück geht es ja auch um Haut und das Aussaugen, das an den Hals sozusagen sich legen, um das Blut zu saugen. Und in den 30er Jahren sind einfach schon mal ganz simpel gesagt die Hälse freigelegt bei den Damen. Die Flamme löschen, die für Freiheit brennt, das Haus zerstören, in dem noch Kinder selig ruhen. Große Balladen, dafür ist Wildhorn sehr bekannt, er hat ja für Whitney Houston sehr viel geschrieben. Große Balladen, auch große Gefühle, aber nie falscher Pathos. Nein, nein, nur um dich zu lieben, wurde ich geboren. Ich frag mich, warum du mich nicht zu dir lässt. Willst du wirklich lieben? Schenk mir deine Liebe. Lass mich los, befrei mich und halt mich nicht fest.